Nebel von Luise Otto Peters Es lagert ringsumher ein grauer Flor. Ich weiß es nicht, bricht noch die Sonn hervor? Wird dieser Nebel heut sie ganz verhüllen? Und ob er steigt und ob er niederfällt? So frag ich wohl, doch schweigend ruht die Welt. Und Flur und Tal mit Dunst sich füllen. Es dampft der Wald, ein rauchender Altar. Einsam darüber kreist ein scheuer Ahr. Er möchte gern am Por zur Sonne steigen. Doch nur ein matter Punkt im Äthermeer erscheint sie heut. Sonst alles grau umher. Unheimlich bang ist dieses Schweigen. Ein Bild der Zeit Ein Nebel schließt uns ein Kein Wetter tobt Es glänzt kein Sonnenschein Die Welt gehüllt in eine weite Wolke Kein Adlerblick erspäht der Sonne Glanz Der Freiheit Sonne Sie verhüllt sich ganz Ein dumpfes Schweigen rings im Volke Die Welt